Na, ich hab doch da meine Schützung. Keineswegs umsonst verlangen, aber unternehmen nicht erst nicht durch Abschilderung nachher. Dann doch noch vorhandene Vorzüge und Fertigkeiten zu bestechen. Dein Äußeres ist also ein Ton Smog. And what nature gave. Und das ist ja wohl nicht wenig, schrie sie aggressiv. Dann nur, wenn dieselben es wohl dreist mal vermerken möchten. Ich kann schaukeln. Und streichelte mich zu Demonstrationszwecken mit dem ganzen liegenden Körper dann stürmisch. Ach, Strebekatze spielen kann ich. A wonderful thing. Bestätigt der angstvoll. Ja, beim dritten Ruf verliere ich das Gedächtnis. Die Leute, bei denen ich augenblicklich wohne, erwägen bereits Handel mit meinem Leibe zu treiben. For that small charm of feature mind pursue. If any such be mine, I fly to thee. Also, du würdest ein etwaiges Obdach keineswegs umsonst verlangen, aber unternimm nicht erst mich durch Abschilderung nachher dann doch nicht vorhandener Vorzüge und Fertigkeiten zu bestehen. Nun, und wenn dieselben es huldreist mal vermerken möchten, ich kann schaukeln. Mit dem ganzen wiegenden Körper. Dann stürmisch. Und Strebekatze, spielen kann ich. Der gnädige Herr würde bestimmt zufrieden sein. Und da ich mir dennoch und nicht einmal nur aus gutbürgerlichen Gesetzgründen zu zögern erlaubte, zog sich eine Halskrause, wie sie mir aus einem ihrer Ärmchen inzwischen gemacht hatte, mahnend enger. Du, ist dir bekannt, wie viele Mädchen sich schon zu Tode geweint haben? Keep that in mind. Unangenehm. Ich hab das Jucken ganz gerne. Allerdings steht der Winter vor der Tür und wenn nicht bald ein Wunder geschieht, wäre ich unangenehm. Verstockt. Noch einmal eine solche Hüftgeste, du, und ich rufe sofort das graue Haus in Hamburg an. Der Gang, der wird gespießt auf heißen Stangen. Gespießt auf dicke, heiße Stangen, wiederholte sie träumerisch, hob sich und reckte mir auf Feenspitzen, geschlossen geäugs, ein morbid, modestes Mondchen her. Bitte, bitte, Gang. Du. Ist dir bekannt, wie viele Mädchen sich schon zu Tode geweint haben? Keep that in your head. Also resümieren. Dir geht es nicht zum Besten. Wahrlich kalt formuliert. Sie ungestüm. Jedermann verlacht mich, ihre mehr als 27. Immerhin. Deine Kleidung scheint unzulänglich. Deine Gebärden es verwildert. Du schläfst auf Nesseln, wie auf Nesseln. Ergänzte sie. Obwohl, im Sommer ist es gar nicht so unangenehm. Ich habe das Jucken ganz gerne. Allerdings steht der Winter vor der Tür und wenn nicht bald ein Wunder geschieht, wäre ich unangenehm. Verstockt. Tja, Gott News. Erst geköpft, dann gehangen und dann gespießt auf heißen Stangen. Gespießt auf dicke, heiße Stangen, wiederholte sie träumerisch, hob sich und reckte mir auf Feenspitzen. Geschlossenen Geäugs ein morbid modestes Mäulchen her. Bitte, bitte kein Stirnkuss. Da war vorhin erst einer da. Was ein Keizkragen nicht? Führte sie hinzu, auch langsam, ja drohend. Und was diese grüne Minna betrifft, wie wär's denn, wenn ich da behauptete, der gnädige Herr hätte mich gerade vergewaltigt. Wies es alles vor. Die so gut wie abgestreiften Höschen, der kaum noch die ihm angewiesenen Regionen deckende BH, aller, da war er eben dran.
und hätte mir vielleicht noch mehr dieser Art zukommen lassen, wäre nicht Ws Stimme rettend ungnädig neben uns erschollen. Hatten wir wieder für Geheimnisse, seid ja wieder mal ein Herz und eine Seele, hä? Du, diese Wannen mit den Gurken stören aber wirklich maßlos. Na, ich hab doch da mal Schicht zu tun.